Tja, ihr lieben YouTube-Freunde, leider ist der Sommer schon wieder vorbei und der Winter steht vor der Tür. Man sieht es hier an den blühenden Topinambur-Pflanzen im Hintergrund. Und wie ich mich auf den Winter vorbereite, zeige ich in dem folgenden Video. Das ist mein Kumpel und lieber Gast, der Daniel. So Daniel, erzähl uns doch mal, wo wir jetzt hinfahren. Ja, wir fahren jetzt ein bisschen angeln. Haben gehört, hier gibt es große Fische, wo wir jetzt hindüsen. Ja, große Lachsforellen haben die da, bis 3 Kilo. Und jetzt wollen wir mal gucken, ob der Daniel davon eine rauszieht heute. Und Hunger hat er auch mitgebracht. Hier heult unsere Maus. Die Route ist schon zusammengebaut. Das ist leichte Spinnrute. Und da machen wir jetzt eine Dropshot-Methode dran. Da kommt jetzt die Rolle dran. Bei mir war das auch manchmal so krass verhakt und so brutal. Okay. Knoten drin, völlig verheddert. Ja, Manchmal so kam ich kann mir man- so behindert vor. Ja, das ist am Anfang. Amateurhaft. Das Sehr ist noch amateurhaft einfach. gewesen. Ja. Das war dann nicht so leicht, sich daran zu erinnern, wie das alles Tja. aufzubauen ging. Und, Das geht nicht alles innerhalb von 2 Stunden. Ja, das ist ein Filetiermesser. Das habe ich auch selber gemacht. ja, schön. Zack! Weil Schwanz die ab nur vom Fisch. irgendwie. Überall springen die Fische, aber wir haben keinen Erfolg. Richtig Alarm. Im Baum. So, also ich würde sagen, ihr esst heute Rinde. Ich denke, oh, der ist aber auch weit. Ich wollte gerade sagen, das kommt schon das fliegt Alter, mal direkt die sinnvoll. ganze Montage da rein. Leck mich doch am Arsch, ey. Na, warte mal. Wir können jetzt Glück haben oder nicht. Ja, Pech, das ist schon weg. Alles fort. Nee. Das ist wie beim Golfspielen, wenn du zu gierig wirst, Weich ins Gras. dann geht es immer in die Hose. Dann kommt immer Scheiße raus. Stelle ich mir eigentlich auch. Also, Ach, leck mich doch am Arsch. Ich mache jetzt erstmal die Kamera aus. achso, die läuft. Porridge. Hast du auch heute Porridge gegessen? Ja, immer. Jeden Tag, ne? Immer noch. Hier. Oh, Arsch. Oder Hey Rouge. Was ich auf Englisch sagen möchte. Rouge ist ja französisch. Ja, ich Und die weiß. Engländer sagen Hey Rouge. Hey, Ruß, genau. Aber Porridge geht gar nicht. So, jetzt habe ich dein... Ja! Hast du das gesehen? Ja. Leider hatten wir auch diesen Fisch wieder verloren.
Dickes Ding. Das sieht ja ganz lecker aus, wie du das machst. Ja, das ist auch lecker dann später, wenn es in der Pfanne ist. Und das riecht vor allem lecker. Mmh. Leckere Omega-3 Fettsäuren Forellenfilets. So sehen die aus. Und der Kameramann Daniel wird heute Abend schön von mir bekocht. Mit dem Messer nach hinten unten drücken und das Filet nach oben abpellen. Und mit dem Messer entlang der Rippengräten schneiden. Zack, da ist es. Schön. Ein bisschen aus wie Alf. Voll süße Maus. Jo. Die kleine die und der Danny Boy. Während der Danny Boy da draußen Holz hackt, werde ich jetzt mal den Fisch klein schneiden zum Trocknen. Diese dünnen Streifen hänge ich jetzt hier auf den Rost. Trockenfisch ist bei guter Lagerung mehrere Jahre haltbar. Ganz einfach. Hi, servus. Der Daniel! Mit dem Holz. So. Holz vor der Hütte. Moment. Basta. Perfekt. So schneide ich die Streifen. Mit der Gabel in der linken Hand halte ich den Fisch fest. Und mit der rechten schneide ich mit dem Filetiermesser. Ihr braucht ungefähr 3 Ofendurchgänge. Also das heißt, dreimal mache ich den Ofen an. Also zweimal Frühstück und einmal Abendessen und dann ist der Fisch trocken. Der muss richtig trocken sein, also der darf nicht so, ja, wie soll ich sagen, also der muss richtig brüchig werden. Dann ist er trocken genug. Also da darf kein Fett mehr außen dran sein. Dann war lang genug drauf. Manchmal braucht es 4 Durchgänge, je nachdem. Manchmal reichen 3. Hier gibt es übrigens meine Forellenspezialitäten mit einem selbstgemachten Gewürz. Dazu gibt es Kartoffeln und hier noch Gemüse.
Wenn du das alles mal live und in Farbe erleben möchtest, kannst du Zeit mit mir im Odenwald verbringen. Nähere Infos dazu findest du auf meiner Internetseite wildniskurs.de. Tja Leute, so ist das mit der Freiheit. Da sitzt halt keiner hinter einem und sagt, heute machst du Holz, morgen gehst du einkaufen, ist scheißegal, wann du es machst. Und wenn du halt kein Holz hast und nicht eingekauft hast, dann gibt es halt nichts zu essen und dann wird die Jute nicht warm. Tja, da muss man auch mit den negativen Aspekten rechnen und damit leben. Und wer sich dann in seinem Angestelltenjob nach so viel Freiheit sehnt, der sollte sich dann vorher überlegen, ob er auch mit den negativen Konsequenzen lebt. Man sehnt sich immer nach dem, was man nicht hat, oder? Schreibt es mal in die Kommentare. Die Sägespäne sammle ich übrigens hier auf der Abdeckplane. Die hebe ich immer auf für meine Toilette, weil Holz so einen hohen Kohlenstoffanteil hat, dass alle Gerüche neutralisiert werden. Die kommen dann nach dem Toilettengang einfach auf die Exkremente drauf. Jeden Winter Holz zu machen, macht natürlich nicht immer Spaß. Man sieht es an meinem Gesicht. Und wenn man das dann schon so lange macht wie ich, nämlich 10 Jahre, dann ist die Anfangs-Euphorie auch vergangen. Und dann muss es einfach gemacht werden. Also liebe Leute, ihr seht, es gibt auch hier in einem relativ freien Leben Dinge, die getan werden müssen. Das ist der Alltag. Und dann muss man sich die Frage stellen, was ist schlimmer? Das Leben in der Zivilisation oder hier draußen
Und es ist mit Sicherheit auch nicht jedermanns Sache, so rumzurennen wie ein Penner, denn die meiste Zeit des Tages und sich an den Fingern zu verletzen und bei jedem Wetter hier draußen stehen zu müssen, Holz zu machen. Ja, und so ist das mit der Freiheit. Ja, auch die Freiheit hat negative Aspekte. Und auch hier Dinge, die getan werden müssen. Weil wenn die nicht getan werden, dann ist die Jurte im Winter nicht warm. Das ist ganz einfach. Oh, jetzt regnet es schon wieder. Das ist so ätzend, wenn alles nass wird. Jetzt, wo der Winter kommt, mache ich immer das Eichhörnchen. Ohne Puschelschwanz, versteht sich. Da werden dann Dinge gehortet und bevorratet, falls mal nichts mehr verfügbar ist. Die dicken Enden kommen immer nach außen, damit die zwei Stapel sich immer nach innen neigen und nicht nach außen wegbrechen können. Das heißt, auch hier gibt es eine gewisse Ordnung und eine eigene Gesetzmäßigkeit. Auch da ist nicht die 100%ige Freiheit. Ordnung muss sein, Leute. Aber das findet sich ja in der Natur auch. Wächst alles nach oben. Nicht kreuz und quer. So geht das nicht, dass da jeder irgendwo hinwächst, wo er hinwachsen will. Ich sammle übrigens nur so feine, dünne Stämmchen, die keine Rinde mehr haben. Die sind dann von innen schon total vertrocknet. Und da brauche ich auch keinen Hydraulikspalter und das Holz nicht mehr großartig bearbeiten. Das ist schon von innen total durchgetrocknet. Und so wie es aus dem Wald kommt, kann es direkt in den Ofen. Und ich nehme niemandem was weg, was nicht sowieso draußen im Wald vergammeln würde. Toll, gell? So einfach kann es gehen. Für den Winter muss der ganze Bereich noch voll werden. Also hier von rechts nach links rüber. Und hier noch. Das muss alles noch voll werden. Bis oben hin. Also bis hier. Der Bereich ist schon komplett für den Winter. Und insgesamt sind das dann ungefähr 3 bis 3,5 Meter Holz, die ich für den Winter brauche. Gehackt wird hier vorne in dem Hackstotz mit dem Motorradreifen, damit ich mich nicht verletze. Das ist der Vorteil vom Minimalismus, da braucht man nicht viel Holz.
Nur zum Vergleich, ein normaler Haushalt verbraucht ungefähr das Dreifache im Winter an Holz. Headmaster's had enough today. All the kids have gone away, gone to